Hallo ihr Lieben, für alle die mich noch nicht kennen, mein Name ist Linus Schmid. Ich zeige dir, wie du Lego bauen kannst. Und vor allem trage ich die Vision, Menschen daran zu erinnern, dass wir alle Baumeister sind. Jeder hat die Macht und die Stärke, mit Bausteinen etwas Einzigartiges zu erschaffen. Für alle, die mich schon kennen, ihr wisst, ich mache hier auf meinem Videokanal sehr starken, intensiven Input. Sehr viel starke Inspiration. Vor allem in dieser Zeit nehme ich mir keine 20-Knoppen-Platte vor den Mund und spreche die Wahrheit aus. Spreche darüber, was ich fühle und was ich als Wahrheit bekomme. Deshalb habe ich eine Bitte an dich. Lass uns jederzeit die Möglichkeit haben, miteinander verbunden zu sein. Es wird hier gerade so viel zensuriert, im ganzen Social-Media-Bereich. Und deshalb habe ich eine Bitte. Wenn dir meine Inspiration gefällt, wenn du sagst, ja, ich will weiterhin Klemmbaustein-Botschaften haben, auch wenn irgendetwas gelöscht wird, ja, dann abonniere bitte meinen Kanal. Du findest, wo auch immer du mir zuschaust, sicher hier unten einen Abonnieren-Knopf. Bitte drück da jetzt drauf. Aktiviere bitte auch die Glocke. Dann bekommst du immer Bescheid, wenn es von mir etwas Neues gibt. Es geht mir wirklich darum, weiterhin mit dir verbunden zu sein. Und mit dir weiterhin diese wertvollen Botschaften zu teilen. Egal was passiert. Denn ich werde hier in nächster Zeit einige brisante Videos hochladen. Bitte abonniere meinen Kanal. Und es gibt noch eine zweite Variante, ja. Und zwar, alle Videos, die ich hier hochlade, findest du auch auf Odyssee. Das ist eine YouTube-Alternative, ja. Die ist im Moment noch zensurfrei. Wenn alle Stricke reißen, findest du mich also noch auf Odyssee. Das sind mittlerweile auch schon ganz viele Menschen. Ich wünsche dir einen ganz wunderschönen Tag. Steh zu dir. Bleib bei dir. Erinnere dich immer an deine Lego-Sammlung und deine Kraft als Meister-Lego-Bauer. Wir werden durch diese Zeit gemeinsam durchgehen. Und es wird etwas Größeres, Besseres, etwas Neueres entstehen. Alles Liebe, dein Linus. Alles Liebe, dein Linus.